Ja, moin, servus. Es ist Zeit für die Expendabros. Das heißt klassische Action in Sidescroller-Manier. Ab geht's. 3, 2, 1, go! Okay, und da sin mer jetzt auf dem Pixel-Schlachtfeld. Und wir werden dem Pixel-Terroristen in den Pixel-Arsch treten. Ah, da sin se schon, die Herrschaften. Moment, ich komm schon. Here we go. Mein Messer, nicht das. Wie eine Sau abgestochen. Wow. Und ich spiel die ganze Sach per Tastatur, gell? Das heißt, man hört mich ein bissel auf der Tastatur rumhacken. Ja, wie denn das da? Der Obermacker. Wow, schön. Er lässt unschuldige Passanten erschießen. Was für ein Schwein. Das ist auch ein Schwein. Jetzt eine tote Sau. Geh weg, Schwein. Wow. Da sollt am besten nicht reinkommen. Ah, da sin se. Klopf, klopf, ich bin's. Das bayerische Räumkommando. Mit der Lizenz zum Töten. Oder zum Grillen. Das kannst du aussuchen. Ah, das war's schon. Das war grad zum Warmwerden, gell? Okay, nächstes Level. Wer ist das da? Was möcht der? Eine Kalaschnikow. Wie mag ich das? Ah, da schau her. Es ist ein Rambo. Und noch einer, jawohl. Und der dritte im Bunde. Das sind Drillinge, seht das? Die Gebrüder Rambo. Ah, da ist er wieder schön. Dieser Terrorist. Jetzt komm ich aber. So mal. War für mein Gegner. Und die da schießen alle. Freunde, lass mal was übrig. Pass auf, ich spring um. Hey. Alles Gute kommt von oben. Ja, nimmer. Oh Gott, jetzt hat er mich erschossen. Gleich mal gescheitert. Ja, pass auf. Das mach ich allein. Ich glaub, allein bin ich besser dran. Weg mit dir. Das ist gut für die Verdauung. Oh, schön Panik. Da mach ich der Panik. Was ist denn da los? Gottes Willen. Der tot schon, oder? Da die Männer. Und weg damit. Da ist er wieder. Um Gottes Willen. Den hab ich aufs Grausamste umgebracht. Die arme Sau. Ja, was ist denn los? Jetzt regent's. Es regent Terroristen, oh Gott. Hier wieder schön. Ja, um Gottes Willen. Ein Bossfight oder wie? Geht schon gut los. Schnell in Deckung. Oh Gott, da ist ein Benzinfass. Wär nicht so gut. Ich halt da mal drauf. Da lebt er noch. Schon, oder? Wahrscheinlich. Jetzt bin ich tot, schön. Der ist mir direkt aufs Hirn gesprungen. 3, 2, 1, Flux! Was möcht der? So, drücken soll ich. Ja, pass auf. Ich hack mal los. Ja, geh weiter. Faction complete! Ja, un jetzt? Do hat mer gsperrt. Awwer net mit mir. Jetzt kimm ich nämlich. Was hab ich do für en? Ja, ein Messer schun. Safe, sagt er, pass auf. Den muss ich retten. Grüß Gott. Wow, schön. Den loss ma eigeh. Do fliegen die Terroristen. Ja, was war denn das jetzt? Ja, runter. Moment, erst befreien. Wo liegt er? Do is er. Oh Gott. Ein Selbstmordattentäter. Die kann ich net brauchen. Un do is noch einer. Jawohl, ich sag das. Ja, bin ich der Arnie. Was is do für einer? Hallo. Weg mit dir. Un das war's schun widder. Okay, nächster Einsatz. Moment. Das is der Stallone, oder wie? So, oder? Der Demolition Man. Oh Gott. Jetzt is der Demolition Man dot. Do liegt er. Wart emol, kann ich den retten? Schaut net so aus. Na gut. Lass ma liegen. Panik. Oh Gott, sie kommen. Die Terroristen, oh Gott. Die kennen keine Furcht, gell? Ja, net. So, mit dem Hund. Weg mit dem. Un den annern hat's aa von die Socken ghaut. Ja, un das do für ein Macker schun? Der is e bissel größer. Jetzt is er e bissel kleiner. Ja, sag emol, ein Metzger, schön. Der haut alles kurz un klaa. Moment, ein Checkpoint. Was hat denn der für eine Spezialfähigkeit? Ja, un jetzt? Sag emol. War die verkehrte Richtung, ha? Mal do mich schießen. Ja gut, keine Ahnung. Is auf jeden Fall wirkungsvoll, oder? Der die Mona. Oh Gott, bin ich gestorben. War leider doch net so wirkungsvoll. Awwer die, seht das. Voll versenkt. Awwer es kommt der Arnie widder. Der macht das. Oh Gott. Was is das do? Ein Airstrike. Net das. Nur ein brennender Terrorist is ein guter Terrorist. Vielleicht sollt ich um rundum. Net das. Bissel sicherer. Das is aa net sicher. Zumindest net für die Terroristen. Hey. Ein brennender Köter. Oh, mit dem. Der Obermacker schön, wie der springen kann. Un ich tät mol sagen, do hammer ganz gut abgeräumt. Alle neune. So, weiter geht's. Wart amal, ich spring glei mal uff. Ja, da is er wieder, sieht das. Die hat noch net gnua. Ja, so mal. Drei da durch. Ja, noch so a Ding. Ja, da hat er mich erschossen. Ja, und der. Jawohl, ani. Komm ich da uff? Das, damit hat er net gerechnet. Da, da, da. Man muss ja net übertreiben. Wart, Freunde, ich komm. Im Sturzflug. Ja, sag mal. Gleicher Sturzflug. Ja, gut. Eindeutig geschnetzelt. Das Ding. Was, ich Terrorist? Wo sin die Herrschaften? Und kommt er wieder. Moment. Feuer frei. Schau dir diesen Terroristen an, wie der brennen kann. Wie mach ich das? Nein, wollt eigentlich das. Wie komm ich da hoch? Oh Gott. Da komm ich net weiter. Ja, um Gottes Willen, ich komm da net uff, jetzt. Weg mit dem, Herr Kapitän. Und wieder mal fleißig abgeräumt. Three, two, one, let's go! Oh Gott. Vorsicht! Die Rakete zum Mond. Wie mach ich das? Geht das? Gottes Willen. Und rundum. Jetzt hab ich ihn. So, schau mal. Du Krawallbruder. Nicht mit mir. Alter, noch einer. Und, her da. Arrivederci. Jetzt gehn ma. Unten rundum, oder? So mal. Scheiße, bin ich tot. Aber grad a bissel tot. Bitteschön. Die Granate des Hauses. Und das war der Selbstmordattentäter. Scheiße. Jetzt hat's mir aus der Hosen gehaut. Das heißt, die ganze Sach nochmal von vorne. Weg mit dem Schwein. Was ist das? Schau da grad noch. So, wir haben wieder. Durch die Mauer. Vorsicht! Der Selbstmordattentäter. Also, wir gehen mal weg da. Ja, da unten. Jetzt brennt er da unten. Hallo Freunde. Wo ist denn das da? Eine Rakete, oh Gott. Du gscheider Hund, du. Was fällt dir ein? Ach, da oben sitzt er. Moment. Schau einmal. Der hat mich owwergehaut. Ah, das brauch ich gar nicht. Ja, was ist denn das da? Ah, verstehe. Ein Raketenwerfer. Na gut, weg ist er. Da war ich ein bissel geschickter als der. Sag einmal, jetzt ist um, nicht, gell? Wo ist er wieder gekommen? Ja, was ist denn das da? Ein Mixer. Jetzt wird die Sache ein bissel knifflig, gell? Wie komm ich da um? Weg da. Du Attentäter. Oh, der große Macker schon. Der kann auch springen. Ja, sag einmal, was ist denn da los? Die Granate des Hauses. Jetzt komm ich allerdings nimmer um, schön. Oh Gott. Wie mach ich das? Mit Anlauf. Ja gut, so grad noch. Weg das. Glück im Unglück. Three, two, one, go! Okay, Terroristen, da bin ich wieder. Der Metzger des Hauses. Ja, sag einmal, der ist doch schon tot. Schau diesen Köter an. Wow. Was für ein Köter. Grüß Gott, Frau Madame. Oh. Das war die Rakete zum Mond. Da hat die ganzen Terroristen weggehaut. Moment. Geschenk des Hauses. Jetzt komm ich da nimmer um, oder? Da, ich mein, doch. Nein, komm ich nicht. Ja, da ist er. Moment. Anklopfen. Oh Gott. Der arme Terrorist. Jetzt hat er da durchgedreht. Schau dir immer. Wow. Jemand Hunger auf Hackfleisch? Da mit dieses Ding da. Weg damit. Nicht, der hat meinen Koffer aber rasiert. Das hab ich nicht so gern. So mal. Schau der Hund da. Das macht der kein zweites Mal. Oh Gott. Der Köter. Oh Scheiße. Eigentlich wollt ich die Oma da abräumen. Kommt der da oben? Das ist ja der falsche Terrorist. So einmal. Jetzt hat's mir ein bissel den Arsch herrasiert. Moment. Oh Gott, nee, hab ich vorhin. So, Mann, ich bin ein bissel tot. Ja, mit de Raketen schun. Das war mein Arsch. Der is grad e bissel in die Luft gegangen. Ja, sag einmal. Der is aber lästig. Ja, schön. Bleib bloß unten. Und er ist zurück. Unser Arnie. Ja, was ist denn da los? Was Stimmung da drin? Airstrike. Und der Arnie hat mich noch erwischt. Sag einmal. Jetzt wird's ja richtig kompliziert, ha? Da schaut er. Da tät ich aa schauen. Und wie komm ich da jetzt um mich? Schön, gar nicht. Das war der Sprung ins Verderben. Bin ich gescheitert. Da hab ich die Umgebung ein bissel zu sehr demoliert, gell? So, mal schön. Der frisst den Terroristen zusammen. Die räumen wir ab. Weg das. Wo ist mein Kumpel? Da unten liegt er. Da kemmen's. Es schneit. Es schneit Terroristen. Ey, das, wie sie sich freuen. Ja, muss ich grad aufpassen, nicht, dass ich wieder zu viel zerstör, gell? Nicht, dass ich wieder nicht um mich komm. Oh Gott. Genau da hab ich gefallen. Da haben mich diese Köter zusammengefressen. Hat das bissel austeilt. Unten ist das. Er schreit. Moment. Gehn wir da durch, ha? Da durch. Etwas. Durch die Mitte. Ja, sag mal. Top, der nächste Hund zusammengefressen, schön. Da zerfetzt er meinen Leib noch. Ja, du Vieh. Bitteschön. Das war ein Schuss aufs Hirn. Ich hab mich selber umgebracht. Ich mein, wenn's weitergeht, schaff ich's nicht. Wobei. Da war's schon, oder? Jawohl. So grad noch. Nächster Einsatz. War das erste Opfer. Und soll nicht das letzte gewesen sein. Hey, du hast was verloren. Moment. Ein nervöser Terrorist. Kommt der wieder. Da schau, dieser. Ein Aufzug. Ja, wo geht's denn jetzt hin? Auf jeden Fall Checkpoint. Moment, ich muss da uff. Meinen Kollegen befreien. Es ist doch der Arnie. Oh Gott, jetzt zurück. Ein Bossfight. Wo is draufhauen? Hab ich nix mehr, scheiße. Kein Airstrike mehr. Da brennen sie. Ja, wart einmal. Ja, Kollege. Alles draufhauen. Da lebt er noch. Ja, jetzt hab ich ihn, ha? Na gut. Mit dem Flammenwerfer wird das ein bissel schwer. Ja, die Männer. Etwas. Hat er mich erschlagen. Wo is er? Hallo? Oder geh in Deckung. Der nochmal, ich seh das. Da kann ich aber nix sehen. Ja, sag mal, gibt der mal einen Geist auf. Wo is er denn? Und? Der is kaputt, schön. Die haben zerlegt. Und weiter geht's. Und da haben wir wieder die Rambos. Die Gebrüder Rambo. Die nehmen wir mit. So mal. Komm, aufsteh. Da is noch einer. Nicht das, da haben wir's. Vorwärts, Buam. Moment. Erstmal befreien. Ja, was war denn das jetzt? Ein Minenfeld, ha, schön. Aber entschärft. Jetzt hab ich die Terroristen zum Mond geschickt. Ja, Freunde, nicht mit mir. Die mach ich auf 80er Weise. Nach Art des Hauses, wie in die 80er. So, mal. Raketen. Noch und nöcher. So, mal. Das Ding kaputt, noch nicht. Aber ich hab mich durchgeschmort. Seht das? Ein Aufzug, Moment. Ja, den da. Weg mit dem. Auf den Grund. Moment, Buam. Nicht wundern, ich bin's. Jetzt komm ich gleich. Oh Gott, der Dobermacker. Es ist allerdings nach hinten losgegangen. Moment. Da oben wieder. Alter. Das war die Kreissäge. Die hat mich fast erwischt. Die hat mich erwischt. Moment, ich hab den großen Ballermann. Oder keine Chance. Kommt der wieder. Ja, du Terrorist. Nicht nochmal. Do schau her, wie der fliegen kann. Ich kann aa fliegen. Abflug. Und wieder mal fleißig abgeräumt. Oh, do schau her. Ein nächtlicher Einsatz. Wo soll denn das gewesen sein? Eine Rakete, ha? Jetzt kommen schon. Was ist denn da los? Tag der offenen Tür. So, mit dieses Ding da. Das kann man doch zerstören, oder? Hätt ich gemeint. Deckung. Ein Wahnsinniger. Kommt da aa nie. Der macht das. Moment. Darf ich mal sagen, eindeutig getroffen. Was ist das da? Ein Käfig voller Gegner. Sag mal. Oh Gott. Da hat er mich skalpiert. Damit hab ich nicht gerechnet. Und die nächste. Ja, mit dieser. Diese Sau. Jetzt muss ich das Ding mal runnerschießen. So, Mann, bin ich gleich Game Over. Jetzt halt. Das ist ein bisschen im Arsch. Oh Gott, da kommt der mit dem Messer. Na gut. Hat nicht hingehaut. Moment, so rum. Das war für nicht, gell, Kumpel? So ein Selbstmord. Der Terrorist hat die Schnauze voll gehabt. Moment, ich bin noch nicht fertig. Bitte nur erledigen. Die Schweine. Jetzt hat. Okay, weiter geht's. Im Stil der 80er Actionfilme. Oh Gott, war aber nicht geplant. Ja, was möchte denn er wieder? Das ist ein Bossfight, oder wie? Ja, warte mal. Ich bin noch nicht ready. Wollt dich befreien. Schau, das ist ein Wahnsinniger. Da kann ich dieses Ding noch besteigen. Die ganze Sache ist ein bisschen unübersichtlich, muss ich zugeben. Ja, sag mal. Wie soll ich diesen Typen abknallen? Der fährt mir davor schon und ballert wie ein Weltmeister. Zudem ist mir dieses Ding aufs Hirn gefallen. Ah, verstehe. Jetzt wird die ganze Sache ein bisschen komplizierter. Moment, unten durch. Ja, wart noch. Jetzt bin ich schon behummert. Pass auf. Jetzt brich ich ei, irgendwie. Krieg ich dieses Ding kaputt, ha? Jetzt hat. Okay, Kumpel, ich komm jetzt. Halt di fest. Jetzt hat. Jetzt geht's am Trecker. Interrogate! Ah, schau, dieser. Die Schnauze polieren. Interrogation complete! Oh Gott, das war ein Terminator. Three, two, one. Oh Gott, ich verstehe. Ich muss flüchten. Komm, geh aus dem Weg. Die Lage ist ernst. Vielleicht sollt ich da nicht unbedingt reinfallen, ha? So meine gibt's Geschnetzeltes. Moin, Kumpel. Oh Gott, hier bin ich vorbeigesprungen. Mission failed. Jetzt muss ich grad durch den Level laufen. Zum Helikopter. Allerdings sollt ich auf den Helikopter springen. Leg daneben hin. Ja, lauf. Die Lage ist ernst. Zu ernst. Was soll man, dieser Trottel? Tot damit erschossen. Three, two, one. Das wird wahrscheinlich ein bissel dauern, ha? Da die Männer. Alter, bin ich fast reingesprungen. Du nicht, Kumpel. Du nicht. Wo ist der Hubschrauber? Da ist er. Und ich hab ihn. Okay, Freunde, und das war's schon mit den Expandabros. Mehr solche Action gibt's bei dem Game Broforce. Servus.